Fühlst du dich manchmal anders? Ich meine, anders als die anderen. Wusstest du eigentlich, dass du anders sein darfst? Ja, sogar, dass du anders sein sollst. Denn du bist Teil der Vielfalt dieser Erde. Ich zeige dir einen Weg, dich selbst anzunehmen, so wie du bist. Und ich verrate dir ein Geheimnis. Du bist vollkommen, so wie du bist. Und das Einzige, was es jetzt noch braucht, ist, dass du mir glaubst. Und mehr noch, dass du dir glaubst. Wir gehen nun auf eine Reise nach innen, in eine Welt der Fantasie. Und auf dieser Reise, auf diesem schönen Weg, wirst du erkennen: Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Willkommen zu dieser geführten Einschlafmeditation von ChakraTunes. Ich freue mich sehr, dass du jetzt hier bist. Ich werde dich zunächst in eine tiefe Entspannung führen und danach werden wir aufbrechen zu einer wunderschönen Fantasiereise, die dir helfen wird, dich selbst anzunehmen. Nach dieser Reise werde ich Affirmationen sprechen, die deinen Weg der Selbstannahme unterstützen. Du darfst zu jeder Zeit gerne einschlafen, denn dein Unterbewusstsein wird alle relevanten Informationen aufnehmen. Glaubst du nicht? Okay, dann probieren wir es jetzt aus. Ich wünsche dir eine schöne Nacht. Schlaf schön. Mach es dir zunächst ganz bequem. Richte deine Aufmerksamkeit nun auf deine Atmung. Atme bewusst ein und aus. Einfach nur ein- und ausatmen. Und die Entspannung kommt von ganz alleine. Einfach nur atmen. Alles ist gut. So wie es ist. Alle Gefühle, die jetzt aufsteigen, sind willkommen. Und auch die Gedanken. Alles ist gut. Du hörst meine Stimme und sie entspannt dich. Mehr und mehr. Und du gleitest tiefer und tiefer. Ich zähle nun von 10 hinab auf die 1. Und du erlaubst dir, immer mehr loszulassen. Du sinkst von 10 auf 9 und lässt immer mehr los. 9. Du spürst, wie eine tiefe Ruhe und Gelassenheit dich zur 8 bringt. Ein wohliges und entspanntes Gefühl
breitet sich mit der 7 aus. Harmonie erfüllt dich mit der 6. Und eine tiefe Stille berührt dich. Die 5 lässt dich noch tiefer sinken. Die 4 hilft dir, noch weiter loszulassen. Und alles um dich herum wird weicher und sanfter. Lass es geschehen mit der 3. Lass es fließen. Mit der 2 bist du gelöst und frei. Die 2 gibt dir Zeit. Zeit für dich. Zeit für Entspannung. Die 1 hilft dir, hineinzusinken. Hinein in deine Welt der Fantasie. Wir machen nun eine Reise. Ich bin bei dir. Folge einfach meiner Stimme und genieße die inneren Bilder, die auftauchen. Komm. Es ist Sommer und du stehst inmitten einer Bergwiese. Die Gräser und Blumen reichen dir bis zu den Knien. Der Wind streift sanft über einen Hügel und dir weht ein zarter Blumenduft entgegen. Alles ist voller Harmonie und Leichtigkeit. Die Sonne sendet ihre warmen Strahlen hinab zur Wiese und wärmt deinen Körper. Der leichte, warme Wind umweht sanft deine Schultern. Wie ein behutsames Streicheln. Schau dich in aller Ruhe um. Nimm die weiche Hügellandschaft in deiner Umgebung wahr. Den azurblauen Himmel mit einigen verspielten Schäfchenwolken, die langsam und bedächtig über den Horizont hinwegschweben. Alles um dich herum strahlt eine tiefe Gelassenheit aus. Alles ist ruhig und friedlich. Wenn du magst, kannst du dich nun in die Wiese setzen und deine Umgebung genießen. Atme ganz bewusst ein und aus. Nimm die positive Energie und Leichtigkeit ganz in dich auf und atme bewusst noch einmal tief ein und aus. Spüre den warmen Wiesenboden unter deinem Gesäß. Er ist angenehm weich und bequem. Nun sieh dir in deiner Nähe die Blumen an. Gibt es vielleicht eine, die dich besonders anspricht? Eine Blume, die vielleicht etwas anders ist als andere? Nähere dich ihr und streichle sanft über ihre Blätter.
Stell dir die Struktur ihrer Stiele und die Form ihrer Blätter genau vor. Ist die Oberfläche eher weich, sanft und rund? Oder eher markant, rau und strukturiert? Es kann auch etwas von beidem sein, ganz wie du es möchtest. Taste mit deinen Fingern über die Blattstruktur. Lass dir Zeit und fühle die Oberfläche und die Formen der Blume. Was kannst du erspüren? Nimm auch die Blüten wahr. Welche Farben haben sie? Schau genau hin und genieße den Anblick dieser wunderschönen Pracht, die nur für dich so schön erstrahlt. Beuge dich zu ihr hinunter und atme ganz tief ein. Nimm den Geruch der Blüte in dich auf. An was erinnert sie dich tief in deinem Selbst? Atme noch einmal tief ein und aus und genieße den betörenden Duft dieser Pflanze. Nimm dir die Zeit, die du dafür brauchst. Jetzt schau dir die Wurzeln der Blume an. Erfasse dabei auch die Farbe des Untergrunds. Breitet sie ihre Wurzeln weit in ihrer Umgebung aus oder gehen sie eher tief? Wie ist die Erde um sie herum? Krümelig? Feucht? Sandig? Wühle etwas mit den Fingern in der Erde, zerkrümele sie zwischen den Fingerspitzen. Spürst du die Erde zwischen den Fingern? Lass dir dafür Zeit. Nimm alle Details dieser Pflanze in dich auf. Genieße den Anblick dieser Schönheit. Fühle mit all deinen Sinnen. Es ist jetzt Zeit, weiterzugehen. Verabschiede dich von deiner Blume und begib dich auf einen Weg, der sich durch die Bergwiesen schlängelt. Er befindet sich ganz in deiner Nähe.
Der Weg ist gut befestigt und lädt dich zum Spazierengehen ein. Die Sonne umfängt dich mit ihren warmen, liebevollen Strahlen. Es ist wie eine angenehme, sanfte Umarmung. Du bist hier vollkommen behütet und willkommen. Entlang des Pfades nimmst du die wechselnden Landschaften und ihre Wesenszüge wahr. Es gibt Bergwiesen, auf denen viele Steine liegen, große, mächtige, fast unüberwindbare Steine, und dann aber auch wieder kleine, die golden in der Sonne funkeln. Du spürst eine starke, mit der Erde verbundene Kraft. Groß und mächtig findet sie ihren Ausdruck in der umliegenden Natur. Dann gibt es Wiesen, die über und über mit strahlenden Blumen übersät sind. Harmonisch wiegen sie im sanften Bergwind. Ihr blumiger Duft erfüllt die ganze Umgebung. Atme tief ein und aus und nimm den Geruch dieser Lebendigkeit ganz in dich auf. Bleibe kurz stehen und genieße das Leuchten der Bergwiese. Sie strahlt in alle Richtungen und du fühlst eine leichte und beschwingende Energie. Ein Stück weiter siehst du sehr abwechslungsreiche Wiesen. Sie sind eine Mannigfaltigkeit vieler Elemente mit verschiedenen Bäumen, verzweigten Sträuchern und außergewöhnlichen Blumen. Diese Wiesen sind eine kreative Einheit inmitten von wilden Formen und Farben. Es schwirren Insekten umher, die gerade an diesem Ort ein wunderschönes Zuhause gefunden haben. Du kannst zarte Schmetterlinge, Bienen, pummelige Hummeln und schillernde Libellen erkennen. Bleibe eine kurze Weile stehen und genieße den Anblick dieser Vielfältigkeit. Spüre dich in die Energie dieser Wiese hinein. Was fühlst du? Kannst du die Kraft der Kreativität, des Wandels, der ständigen Veränderung und des Wachstums wahrnehmen? Das Leben ist Veränderung, und so ist es auch mit dieser Wiese. Du gehst weiter. Und dein Weg führt dich zu einem lichten Wald, der sich am Fuße einer Bergkette befindet. Von weitem riechst du schon den harzigen Geruch der Bäume. Sie knarzen leicht im Wind und bewegen sich sanft hin und her. Der Waldweg ist gut befestigt
und duftet bei jedem Schritt nach Blättern, Moos und Waldboden. Kleine Vögel fliegen zwitschernd durch die Baumkronen zu ihrem Nachwuchs, der schon ungeduldig auf sie wartet. Die Sonne schickt vereinzelt ihre Strahlen durch die Äste und zeichnet verspielte Schattenbilder auf Stämme und Waldflur. Kleine Eichhörnchen flitzen von Ast zu Ast und liefern sich ein Wettrennen um die größte Nuss. In der Nähe entdeckst du auf einer Lichtung einen silbern glänzenden Waldsee, der von einer Quelle gespeist wird. Die Quelle befindet sich auf einem höher gelegenen Berg und das Wasser plätschert stetig hinab in den See. Kleine Tröpfchen benetzen die Umgebung des Zulaufs, so dass dieser Bereich stark bewachsen ist. Die Oberfläche des Sees kräuselt sich an dieser Stelle. Bleibe einige Zeit am Rande des Zulaufs stehen und beobachte das Schauspiel. Das Gluckern und Plätschern hat eine beruhigende Wirkung auf dich. Atme ganz tief die frische und klare Luft des Waldsees ein und ganz bewusst aus. Wiederhole diese Atmung noch einige Male und nimm dabei die Kraft und Energie dieses Ortes in dich auf. Wenn du magst, kannst du nun weitergehen. Umrunde den See und sieh, dass an einer Seite des Gewässers eine große goldene Schale auf einem Steinblock steht. Die Schale ist mit Seewasser gefüllt. Das Wasser darin ist ganz klar und rein. Ein Sonnenstrahl trifft genau in die Mitte dieser Schale. Schon von fern geht ein ganz besonderes Leuchten von ihr aus. Du wirst magisch davon angezogen. Dort angelangt, kannst du in der glatten Oberfläche des Wassers dein Spiegelbild erkennen. Betrachte dich, schau dir selbst in die Augen. Erkennst du dein eigenes Gesicht? Deine Gesichtsform, deine Haare und die Gesichtszüge? Stelle dir in Gedanken vor, dass du dir ganz sanft mit den Fingerspitzen über deine Augenbrauen streichst. Zart, ganz zart und behutsam. Deine Finger gleiten vorsichtig weiter zu deiner Nasenspitze. Streichle in Gedanken leicht über deine Nase. Weiter geht deine Aufmerksamkeit zu deinen Lippen. Wie sind sie geschwungen? Reibe sanft deine Lippen aneinander. Lenke deine Aufmerksamkeit nun auf deine Wangen.
streichle sie und fühle deine weiche Haut. Jetzt richte deinen Blick auf dein Spiegelbild im Wasser und schau dir wieder in die Augen. Kannst du dein eigenes Leuchten in deinen Augen sehen? Dein wahres Selbst strahlt dir in allen Facetten entgegen. Hier spürst du eine natürliche Leichtigkeit in dir. Du bist willkommen als der Mensch, der du bist. Du bist vollkommen und einzigartig in deinem Selbst. Spüre in dich hinein und fühle tiefe Zuneigung für dich selbst. Trau dich, probier es aus, auch wenn es sich vielleicht noch etwas ungewohnt anfühlt. Lege deine Hand auf deinen Brustkorb und spüre eine aufkommende Wärme in dir. Ein kleiner Funke oder bereits ein starkes Gefühl der Zuneigung. Die tief empfundene Verbundenheit mit dir selbst und allem Seienden. Spüre weiter in dich hinein und fülle deinen ganzen Körper mit Aufmerksamkeit. Lasse diese Energie in dir fließen, ganz und gar. Hier bist du sicher, hier bist du willkommen. Nimm wahr, wie die Energie vom Brustraum zum Beckenboden, dann zum Gesäß und weiter bis zu deinen Fußspitzen fließt. Beobachte mit deinem inneren Auge den Fluss der Energie. Spüre die Zuneigung, wie sie in dir wächst und wächst. Schau, wie wundervoll und voller Liebe du bist. Die Energie fließt weiter und weiter, bis sie dich ganz und gar erfüllt. Deine Hände, Arme und auch der Kopf werden gefüllt mit der starken Kraft der Selbstliebe. Schaue nun wieder in den Spiegel der Schale hinein. Nimmst du die Zuneigung in dir selbst und in den Augen deiner selbst wahr? Lass dir Zeit und lass es einfach fließen.
Lasse alles los und spüre einfach nur dich und dieses positive Gefühl. Angefüllt mit dieser Kraft möchtest du nun weitergehen. Dein Weg führt dich hinauf zu einem Berg. Mit jedem Schritt fühlst du dich beschwingter. Du kommst deinem Ziel, der Spitze des Berges, immer näher. Der Berg ist mit vielen unterschiedlichen Bäumen bewachsen, die tief in ihm verwurzelt sind. Der Wind weht sanft über ihn hinweg und streichelt dabei behutsam deinen Körper. Die Sonne schickt ihre warmen Strahlen zu dir hinab und begleitet dich auf deinem Weg. Am Rande des Pfades siehst du hin und wieder das glitzernde Bett des Baches, der zum See fließt. Kleine Almen säumen von Zeit zu Zeit deinen Weg. Rehe grasen auf ihnen und schauen dich mit ihren sanften Augen an. Dazwischen springt voller Übermut ihr Nachwuchs. Die Kitze sind im Frühjahr auf die Welt gekommen und üben sich schon im Wettstreit mit den anderen. Es gibt Rehkitze, die eher schüchtern sind, und solche, die voller Lebensfreude gar nicht mehr wissen, wohin mit ihrer Energie. Lächelnd schaust du ihnen kurze Zeit zu und spürst dabei die Kraft der Gemeinschaft. Hier ist alles im Einklang. Hier ist alles ein gemeinschaftliches Sein. Du gelangst nun auf einen schmalen Pfad, der entlang einer tiefen Schlucht verläuft. Eine gut befestigte, breite Brücke führt dich sicher über die Schlucht. Die außergewöhnlich massiven und markanten Felsformationen strahlen eine große Kraft aus. Die Flanken der Schlucht sind Teil des Berges und stützen ihn. Wenn du magst, dann kannst du kurz innehalten und die Kraft deiner Umgebung spüren. Es ist eine ursprüngliche, tiefe und starke Energie. Dein Weg führt dich immer weiter in die Höhe und die Vegetation wird spärlicher. Ein großer, mächtiger Adler schwingt sich von einem Felsen weit über dir hinauf in die Höhe. Seine ausladenden Schwingen heben ihn immer höher, bis er vom Wind getragen über die Landschaft hinweg schwebt. Eine Windböe umweht deinen Körper
und du atmest die frische Bergluft ein. Atme tief ein. Und aus. Trotz der Höhe ist es angenehm warm und die Sonne steht hoch am klaren blauen Himmel. Hier oben hast du eine fantastische Aussicht auf die anderen Gipfel der Bergkette. Sie alle haben eine Plattform hoch oben auf der Spitze. Schau dir die Berge genauer an. Wie sieht die Landschaft aus? Male dir vor deinem inneren Auge eine Bergkette mit Plateau aus. Was siehst du? Was fühlst du? Kannst du die Kraft des Berges fühlen? Du genießt die Atmosphäre des Berges, diese unbändige Freiheit und Kraft des Bergmassivs. Die Kraft der Natur. Nimm diese Bilder und Gefühle ganz und gar in dich auf. Schau dich nun genauer um und erfasse die anderen Berge in deiner Nähe. Du siehst, dass auch dort Menschen auf den Plateaus stehen. Sie winken dir fröhlich zu und trotz der Ferne kannst du sie genau erkennen. Auch sie fühlen die Kraft der Umgebung auf ihrem Berg, so wie du. Sie gehören zu deiner Gemeinschaft und doch sind sie anders. Du bist hier vollkommen, als der Mensch, der du bist, und die anderen sind es auch. Alle haben ihre Stärken und Schwächen, ihre Makel und Vorzüge, aber jeder ist für sich genommen, wunderschön und einzigartig, und das ist gut so. Erkenne deine eigene Einzigartigkeit. Wer bist du und was macht dich aus? Andere sind sicherlich wundervoll, aber du bist es auch. Hier bist du, nur du. Und siehst in allen Richtungen andere Menschen, die ebenso wundervoll und vollkommen sind wie du selbst. Denke daran, wie schön es ist, anders zu sein. Du bist mit allem, was dich ausmacht, besonders und eben anders. Sei dankbar für deine Einzigartigkeit, die dich so wunderschön macht. Jetzt gehe tief in dich hinein und spüre die Zuneigung zu deinem Selbst.
Lege deine Hand auf den Oberkörper und denke tief und fest daran, dass du anders bist. Sage es in Gedanken zu dir selbst: Ich bin anders. Ich akzeptiere, dass auch andere anders sind. Ich bin dankbar dafür. Verbinde das Gefühl der tiefen Dankbarkeit mit deinem Anderssein. Spüre es ganz, ganz tief in dir selbst. Dieses schöne, warme Gefühl der Dankbarkeit. Löse dich von allem, was dich belastet hat. Übergib es dem Bergwind. Fühle dabei, wie er alles davonträgt, wie Herbstlaub. Nimm dir Zeit. Öffne dich und lass es einfach aus dir herausfließen. Du wirst dadurch immer leichter und freier. Du hast all die Zeit, die du dafür brauchst. Der freie Raum wird mit strahlendem, goldenen Licht angefüllt. Sieh, wie du selbst mit jedem Loslassen der Gedanken immer mehr leuchtest und du fühlst dich immer leichter und glücklicher. Spüre tiefe Zuneigung für dich und sieh, wie schön es ist, anders zu sein. Du bist besonders. Du bist einzigartig und wundervoll. Du bist eins mit dir und deiner Welt. Du bist vollkommen. Als der Mensch, der du bist. Nimm diesen Gedanken des Andersseins mit in den Schlaf. Stell dir vor, wie der Adler zu dir zurückkehrt, als er sich dir aus weiter Ferne nähert. Bemerkst du, dass der Vogel wesentlich größer ist als ein gewöhnlicher Adler. Auf ruhigen Schwingen gleitet er zu deinem Plateau heran und lässt sich in deiner Nähe nieder. Er strahlt Kraft und Ruhe aus
und seine freundliche Haltung lädt dich ein, auf ihm Platz zu nehmen. So groß ist er. Wenn du magst, kannst du dies nun tun und mit ihm gemeinsam durch die Lüfte schweben. Du sitzt dabei völlig sicher und geborgen auf seinem kräftigen Rücken. Spüre das grenzenlose Gefühl der Freiheit. Ihr werdet sanft vom Wind getragen. Leise und bedächtig schwebt ihr über die Landschaft hinweg. Unter euch kannst du den Wald sehen, der sich über die gesamte Bergkette erstreckt. Inmitten des Waldes glitzert das Wasser des Sees. Weiter geht die Reise über die vielen unterschiedlichen Bergwiesen. Es duftet nach wie vor nach den Blumen und nach Sommergras. Kleine Vögel fliegen zwitschernd über sie hinweg. Es geht über Berge und Täler, Wälder und Wiesen. Du siehst vereinzelt Dörfer mit all dem geschäftigen Treiben der anderen Menschen. Ihr steigt immer höher und höher. Landschaften wechseln. Lass deiner Fantasie freien Lauf. Sieh dir deine Welt von oben an. Wie sie langsam und gemächlich vorbeigleitet. Während du immer tiefer und tiefer entspannst. Alles ist warm und angenehm. Du bist eins mit dir und deiner besonderen Welt. Alles um dich herum ist warm und ruhig. Das Gefieder des Adlers wärmt deinen ganzen Körper. Du fühlst dich wie in einem weichen Federbett. Leise nimmst du das leichte Heben und Senken des Flügelschlags wahr. Genauso wie dein Oberkörper durch die Atmung sich hebt und senkt. Leise und ganz sachte schwebt ihr dahin, in völliger Freiheit, schwerelos, umsorgt und behütet. Du bist vollkommen als der Mensch, der du bist. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin.
Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft. Und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind.
empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft. Und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre
eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz.
ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle.
Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen.
Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft. Ich darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung
zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen. So wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit.
Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin.
Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders.
Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin.
Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft. Darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt.
voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin eins mit mir und meiner Welt. Ich fühle mich frei und getragen. Ich spüre eine natürliche Leichtigkeit. Ich bin voller Liebe und Dankbarkeit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin.
Geschöpf und Schöpfer zugleich. Ich bin Teil einer unendlichen Fülle. Ich bin einzigartig. Ich bin besonders. Ich bin vollkommen, so wie ich bin. Ich bin willkommen. Ich bin verbunden. Ich bin Teil einer Gemeinschaft und darf so sein, wie ich bin. Ich lasse andere so sein, wie sie sind. Ich empfinde Zuneigung zu mir selbst. Ich bin